So, hallo, eine weitere Ausgabe über Mythen und Missverständnisse aus der Schweizer Küche. Heute ganz speziell wollen wir die Chuchichäschtli-Fondue-Mischungen betrachten. Diese Mischungen haben keine Konservierungsstoffe, die sind komplett fertig gemischt. Die sind herrlich cremig, super toll, wenn man sie denn richtig zubereitet. Der Chris will gerade noch was dazu sagen. Das ist eine ursprüngliche Mischung, wie man sie aus der Schweiz kennt. Die traditionellste Mischung, die nennt sich Moitié-Moitié. Das kommt vom Französischen und heißt halb, halb. Dabei wird halb Hartkäse verwendet. Der Hartkäse ist in der Regel ein Greyerzer oder ein Gruyère auf Französisch. Die andere Hälfte ist ein Vacherin. Das ist ein Halbhartkäse, der ist etwas weicher und gibt dem Ganzen eine cremige Textur. Veredelt mit Weißwein und meistens etwas Schnaps, in der Regel Kirschwasser. Ist alles hier schon drin, muss nur richtig erwärmt werden. Ja, und bei uns findet ihr im Winter bis zu 30 solche frischen Sorten. Also da haben wir vom klassischen eben Moitié-Moitié über unsere Hausmischung, da sind dann noch drei Bergkäse drin, über das Appenzeller Fondue, ein Bündner Fondue, ein reines Bergkäse-Fondue mit nur Bergkäse aus dem Toggenburg, dann Fondues mit Trüffel drin oder mit Kräutern drin oder mit Chili oder mit Steinpilz, also alles Mögliche, schaut euch mal durch. Und dann gibt es so ein paar Dinge, die man nicht macht, wenn man ein Fondue macht. Also beispielsweise geht man nicht Wäsche aufhängen und lässt das Zeugs auf dem Topf köcheln, weil das brennt an. Man rührt immer schön eine Acht, damit man eben immer schön durch den Topf geht, wenn man das Fondue zubereitet. Es muss einmal aufköcheln, es kommt nichts zusätzlich dazu. Also das heißt, man muss kein Wein nachgießen oder Schnaps oder was weiß ich was. Und für alle, die mal im Wallis waren und da ein Tomatenfondue gegessen haben, das ist eine Fondue-Spezialität aus dem Wallis. Da kommen frische, sonnengereifte Tomaten rein, aber man erreicht es nicht, indem man Ketchup in so ein Ding reinmacht. Ja? Also, Figu-Gäggel heißt es in der Schweiz und zwar Figu-Gäggel heißt: Fondue ist gut und gibt eine gute Laune. Bis zum nächsten Mal.